Ӏазын nomoi. So, der kummt do angetanzt. Un fallt aus Versehen owwe. Kann ich do owwe? Nemme mer mol en annern Weg. Scheiße! Mist! Scheiße! Ja, war halt net so schee. Feind lokalisieren und ausschalten. So, awwer desmol, oder? Desmol hat's besser gehaut. So, alle weggert. Un dann könne mer uns schun mol um den Generator kümmern. Der is do irgendwo. So, Ziel markieren. Zeit abzuhauen. Zeit abzuhauen, genau. Zweiten Generator finden. Sorgt dafür, dass er nirgendwo hin kann. Oida, do sin se schun widder. Bin in Position, greife Ziel an. Rücke vor. Durchsucht den Bereich, findet ihn und legt ihn um. Kein Sichtkontakt zu Fischer. Verdammt, Jungs! Wollt ihr, dass der uns in den Arsch fällt? Scheiße, die hän alle en Helm uff. Dreckskerl! Keine Bewegungen! Wir gehen rein! Reinmachen! Angriffsposition, wir gehen rein! Los geht's! Kein Ziel, wiederhole, kein Ziel! So, die hän ko Ziel mehr. Was is alles? Schaue mer mol. Schaut gut aus. Awwer ich glaab, des war die letzte. Naa, mir hän noch e Mine. Was? Un jetzt geht's do owwe. Okay, Leute. Das ist ganz einfach. So, do gibt's widder Muni. Ganz gut. Dass Sam Fisher hier irgendwo ist. Soweit uns das betrifft, ist das von keinerlei Bedeutung. Wenn dieses wundervolle Gerät losgeht, haben wir einen Job zu erledigen, den wir auch erledigen werden. Un des war der nächste Speicherpunkt. Gib ihnen Zeit. Die sind vermutlich nur gründlich. Oder längst tot. Hast du Schüsse gehört? Ich hab keine gehört. Was soll das denn heißen? Scheiße! Fischer, beweg dich! Sammeln und auf Vorstoß vorbereiten! Da drüben! Kinder? Wo chillt er sich? Oh, des sin mehrer. Achtung, Kontakt! Schnell widder die anner Seit. Ui, do is einer. Wie viel sin denn des? Oh, Mist! Los, Bewegung! Keine Spur vom Feind! Jetzt pass uff, die werre uns gleich umzingeln. Ich benötige sofort Verstärkung! Verstärkung ist auf dem Weg. Oh, Scheiße! Scheiße! Dem Dreckskerl jag ich 'ne Kugel in den Arsch. Die Zielperson ist noch hier. Findet sie. So, jetzt hammer noch einen, oder wie? Zwei noch. Einer von uns ist tot. Das war Fischer. Keine Spur vom Ziel. Wiederhole, kein Ziel. So, erledigt. Und weiter geht's. So, die haben ja da ein nettes Arsenal, oder? Was haben wir da? Nix. Dann werden wir mal da flitzen zum nächsten Generator. Meine Auftraggeber haben zu viel Zeit und zu viel Geld investiert, um sich von Ihnen alles versauen zu lassen. Sorry, Soldat, es ist vorbei. Ich weiß, dass du beschäftigt bist, aber hör mir zu. Grim hat mich losgeschickt, um Sarah abzuholen. Ich hab sie an Bord. Wir kommen zu dir. Dad, was ist los? Mr. Coste hat versucht, es mir zu erklären, aber... Nur die Ruhe. Entspann dich, mein Schatz. Alles wird gut. Wir sind in ein paar Minuten da, Sam. Ich brauche die Koordinaten vom zweiten Generator, wenn ich dir helfen soll. Ich versuche dir den Funkverkehr von Prentice durchzuleiten. Lass dich nicht umlegen, Alter. Scheiße, jetzt haben wir einen Hubschrauber. Und Gegner am Hals. Erlaubnis erteilt. Da ist er! Feuer frei! Position halten! Jawohl, Sir! Position halten! Oh, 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 oh. Können wir den irgendwie runterschießen? Nicht wirklich, oder? Vielleicht irgendwie da hinten rundum. Und da hängt noch einer hinten umeinander. Oder flitzen wir einfach durch? Wird wahrscheinlich eine dumme Idee sein. Oh. So, der ist schon mal weg. Jetzt haben wir grad den Hubschrauber am Hals. Ach, da sind noch mehr. Ach du Scheiße. So, die haben wir weggehaut. Jetzt seh ich nix. Wir müssen da rein. So, eine da, Sam. Was ist mit dem zweiten Generator? Schlechter Zeitpunkt, Vic. Ich werde von einem Hubschrauber beschossen. Dir fällt schon was ein. Ich brauch die Koordinaten, sonst sind wir am Arsch. Eine Sekunde. Die Koordinaten möchte er, ja, wir sind grad sehr beschäftigt. Passen Sie auf, Soldat. Generator 2. Wir dürfen auf keinen Fall den Generator treffen. Verstanden, auf keinen Fall Generator treffen. Zurück, wir kümmern uns am Boden um ihn. Los, los, los! So, jetzt haben wir da hinten noch zwei, oder? Der Hubschrauber auch noch. Scheiße, die Knarre ist auch leer. Jetzt müssen wir. Wer schießt denn da? Da ist er. Vic, hast du's? Na, aber hallo. Hey, Sam, wie war das Timing? Abdrehen, schaffen Sie uns raus! Lassen in Sicherheit, er feuert! Ja, ja, schon klar. Geh in Deckung, Alter. Hier geht's gleich rund. Dad? Sarah. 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 Sie sagten, du seist tot, Dad. Du seist tot. Sam! Tut mir leid, aber ich höre den Black Arrow Funkverkehr mit. Uns läuft die Zeit davon. Du kannst neben mir sitzen, aber wir müssen los. Alle brav angeschnallt? Nächster Halt, 1600 Pennsylvania Avenue. Ist Grim dort? Bei unserem letzten Gespräch hat sie mir nur gesagt, wo ich Sarah finde. Dann meinte sie noch, sie würde Reed aufhalten. Mehr weiß ich nicht. Wir werden ihr doch helfen, oder? Sie hat immerhin auf mich aufgepasst, als du fort warst. Sie hätte mir auch einfach eine neue Identität besorgen und abhauen können. Sie hat mich nicht im Stich gelassen. Und das werden wir jetzt auch nicht tun. Keine Sorge, Kleine. Wir sind auf dem Weg. Es wird nur etwas dauern. Ich muss eine Route wählen, die nicht im Wirkungsbereich der EMP-Waffen liegt. Oh mein Gott. Verdammt. Ich hätte nicht gedacht, dass es so schlimm wird. Furchtbar. All die armen Leute da unten. Reed, was zum Teufel hast du getan? Rakete! Rakete im Anflug! Sarah! Festhalten! Festhalten! Meine Annahme, dass es noch keine Flugabwehrstellungen beim Weißen Haus gab, erwies sich als falsch. Vic, alles okay? Ja, Sarah, mir geht's gut. Dad! Dad! Du musst aufstehen! Komm, du musst aufstehen, Dad! Sarah. Sarah. Du bist okay? Gott sei Dank. Hab mir schon echt Sorgen gemacht. Mir geht's gut. Zum Glück hat Vic uns heil runtergebracht. Hier. Warte mal eine Sekunde. Tja, so viel dazu. Hätte mir ohnehin nichts mehr genützt. Glaube, die brauchst du nötiger als wir. Wo hast du die Weste her? War im Hubschrauber. Der Rest ist hinüber. Raketen machen gründliche Arbeit. Ja, das hab ich gemerkt. Sam, was machst du noch hier? Schwing deinen faltigen Arsch zum Weißen Haus. Ich lass meine Tochter nicht hier, Vic. Sarah, kommst du da irgendwie vorbei? Dad, schon okay. Ihr passiert nichts, Sam. Wir sind sechs Blocks von meinem Büro weg. Meine Leute erwarten uns. Grim braucht deine Hilfe. Grim kann warten. Bei Sarah gehe ich kein Risiko ein. Dad, er hat recht. Du musst etwas unternehmen. Vertrau mir, alles wird gut. Wir sehen uns bald wieder, ich versprech's. So, viel Gequatsche. Aber jetzt geht's wieder vorwärts. Gut, Costa passt auf Sarah auf. Und wir müssen irgendwie da aussi. Was ist denn unser Ziel? Theater verlassen. Was? Schickt Leute zur Ach, da, schau her. Vielleicht kommt er da durch. Jetzt pass auf. Jetzt machen wir mal den da. Habe möglicherweise Kontakt. Wir gehen rein, bereit machen. Schauen wir mal, ob's umgingen. Los, los! Jetzt komm. Kein Gegner, nicht. Du bist erledigt. Haben wir noch mehr? Was? Wo kommt denn der her? Ja. War ja nix so elegant. Jetzt muss ich noch mal schauen, wo ist denn der hergekommen? Ach, da heraus. Los, ihr müsst die Ausgänge überprüfen. Schickt Leute zur Lobby. Vielleicht kommt er da durch. Keine Heldentaten. Wir warten, bis er rauskommt. Hey, glotzt nicht nur auf die Tür. Können wir den irgendwie umhauen? Haltet euch bereit. So ein Mist. Oh, verdammt! Ich glaube, ich weiß. Sammeln und auf Vorstoß vorbereiten. Ich hau mal ab, oder? Wird gesünder. Ziel ist verdeckt. Habe keinen Sichtkontakt. Ziel angreifen. Stoße zu seiner letzten Position vor. Genau, stoß mal vor. Noch keinen Sichtkontakt zum Gegner. Und ich versteck mich dabei. Scheiße, die haben alle einen Helm auf. Ich werde hier Wache halten. Wie viel hat's erwischt? Alle? Verdammt, das kannst du vergessen. Keine Spur vom Ziel, wiederhole. Hab dich. Das probiere ich lieber nicht nochmal. Ja, aber ich glaub, das bleibt nicht aus. So, haben wir denn eine zweite Waffe? Gut. Und dann marschieren wir mal in die Richtung. Was ist denn das? Ach so. Weißes Haus erreichen. Ja, da schaut's nach den EMP-Waffen, schaut das sehr wüst aus. Schaut eher aus, als wär da irgendwie eine Zombie-Apokalypse ausgebrochen.